So Freunde, bevor das Video losgeht, ihr seht hier, ich sitz hier alleine und nicht mit meinem Bruder Gianni, der hier sonst dabei ist. Das Ganze liegt daran, dass er Corona hat. Heißt, die nächsten zwei Wochen werde ich Reactions alleine machen. Gaming kommt weiterhin zusammen mit ihm, da haben wir genügend vorproduziert. Keine Sorge. Ansonsten, dann wisst ihr Bescheid. Und jetzt geht's auch schon los. Viel Spaß mit dem Video. Kuss, kuss. So Freunde, und damit habt ihr's wieder geschafft. Ihr seid hier auf unserem Channel. Wir geben uns jetzt Sido mit dir. Ich bin sehr gespannt. Wir haben hier kein Musikvideo, sondern einen Visualizer. Da weiß ich nie genau, was genau das jetzt heißt. Werden wir schon sehen, gell? Auf dem Cover schon die Sido-Maske. Deswegen bin ich sowieso von sich aus gespannt, was hier kommt. Platz 7 in den Trends. Lasst hier Supporter. Sido für mich heißt hier immer Deutschraps Vater. Also ich muss sagen, für mich hat Sido jetzt nicht Deutschrap gefickt oder gegründet. Da gibt's schon andere, die das besser gemacht haben. Aber trotz allem, Sido krank lange dabei. Schon so viel dopes Zeug gebracht. Einer der wenigen Rapper, die es ins Radio geschafft haben. Wie man das findet, ist jedem selbst überlassen. Ich hab die Mucke von Sido immer gefeiert. Und jetzt kriegen wir hier mal endlich wieder was Neues. Sido mit mir. Ich bin gespannt. Lasst ihr gerne Support auf dem Channel da, wenn euch die Reactions gefallen. Und los geht's. Ich bin nur komplett mit dir. Ich teile mein Bett mit dir. Hab so gerne Sex mit dir. Am besten jetzt und hier. Ich würd alles teilen mit dir. Bin so gern allein mit dir. Baby, ich wein mit dir. Okay, wird sehr deep. Geht hier allem Anschein nach um seine Seelenverwandte. Ja, die Dame, die sich an seiner Seite befindet. Okay. Ich bin nur komplett mit dir. Ich teile mein Bett. Aber ich muss sagen, gefällt mir bis jetzt an sich gut. Text schön deep. Schön ruhig. Kann man gechillt im Hintergrund laufen lassen. Gefällt mir. Ich bin nur komplett mit dir. Ich teile mein Bett mit dir. Hab so gerne Sex mit dir. Am besten jetzt und hier. Ich würd alles teilen mit dir. Bin so gern allein mit dir. Baby, ich wein mit dir. Also bleib bei mir. Ich lache mit dir. Ich leide mit dir. Komm morgens nach Hause. Zählscheine mit dir. Betrunken mit dir. Am Ende mit dir. Okay. Also wir haben hier Am Ende jeder Linde ist mit dir. Das ist die namengebende Phrase für den Song. Und jetzt haben wir gerade eine ganz komische Stimmlage von Sido, die ich so noch nie gehört hab. Klingt beim ersten Mal ein bisschen weird. Wir werden weiter rein. Ich lache mit dir. Ich leide mit dir. Komm morgens nach Hause. Zählscheine mit dir. Betrunken mit dir. Am Ende mit dir. Herz repariert. Jetzt schenk ich es dir. Am Boden mit dir. Geflogen mit dir. Boah, doch, das ist deep. Es ist so viel passiert. Durch die Hölle mit dir. Wir kämpfen mit dir. Die Dämonen in mir. Ich werde besser durch dich. Ich lerne von dir. Ich lebe mit dir. Jetzt geht es langsam ab. Jetzt setzen langsam die Drums ein. Ich bin gespannt, was hier dann noch kommt. Ob wir vielleicht eine Hook kriegen. Ob der Beat komplett einsetzt. Ob es abgeht. Ob das hier ruhig bleibt. Vielleicht gibt es ja gar keine Hook. Vielleicht ist es so ein Ding mit einfach viel Abwechslung drin. Und so weiter. Ich bleib gespannt wie Drahtseile. Ich sterbe mit dir. Zuhause mit dir. Um die Erde mit dir. Mit dir versetze ich Berg. Verpass 100 Riesen mit dir. Das Leben genießen mit dir. Du warst bei mir. Da war niemand mehr hier. Bin ich weg. Trägst du ein T-Shirt von mir. Ich bin nur komplett mit dir. Okay. Bevor es in die Hook geht. Geiler Text. Zum Beispiel sowas wie Bin ich weg. Trägst du ein T-Shirt von mir. Sowas fühle ich einfach. An sich. Geiler. Ich nenn's mal Love Song. Ist ja auch ein Love Song. Also. Das kann sie du. Da kannst du sagen was du willst. Gefällt mir gut. Das Leben genießen mit dir. Du warst bei mir. Da war niemand mehr hier. Bin ich weg. Trägst du ein T-Shirt von mir. Ich bin nur komplett mit dir. Ich teile mein Bett mit dir. Hab so gerne Sex mit dir. Am besten jetzt und hier. Okay. Das ist das gleiche was wir am Anfang gehört haben. Also scheinbar haben wir hier anfangs schon die Hook gehört. Bloß nicht gesungen und ruhig. Und jetzt kriegen wir das ganze nochmal gesungen auf die Ohren. Hab so gerne Sex mit dir. Am besten jetzt und hier. Ich würde alles teilen mit dir. Bin so gern allein mit dir. Baby ich wein mit dir. Also bleib bei mir. Ich bleibe wach mit dir. Mach's mit dir. Hook gefällt mir gut. Was soll ich sagen. Sido Khan hat einfach das gute Musiker. Ist jetzt kein Song wo ich sag. Alter die Melodie oder hier sonst was. Sondern es ist einfach solider Love Song. Den man gut hören kann. Baby ich wein mit dir. Also bleib bei mir. Ich bleibe wach mit dir. Mach's mit dir. Ich verstehe nicht was du machst mit mir. Baue den Kindern ein Dach mit dir. Tanke wieder neue Kraft mit dir. Ist doch einfach ein schöner Song. Einfach ein schöner Song. Also wenn es Leute von euch da draußen gibt. Die sich wirklich in so einer Lage befinden. Die so eine Person haben. Ist glaube ich cool. Kann man vielleicht auch mit der Person zusammen anhören. Ist einfach ein schöner Song. Kann man jetzt natürlich sich die Frage stellen. Warum bringt Sido so einen Song raus. Vielleicht geht es ihm gerade einfach selber so. Keine Ahnung. Vielleicht wünscht er sich sowas. Ich weiß nicht was in Sidos Privatleben so abgeht. Aber gefällt mir bis jetzt ziemlich gut. Irgendwinn nehme ich in Kauf. Hauptsache ich wache neben dir auf. Baby für dich würde ich alles riskieren. Auch wenn ich am Ende alles verliere. Ich liege nackig am Strand auf Hawaii mit dir. Wenn niemand uns sehen kann, dann zeige ich es dir. Wo es uns hin treibt, da bleiben wir. Mach es wie Bonnie und Clyde mit dir. Ich verstehe auch wenn du zweifelst dir. Geht das hier und da viel zu weit mit mir. Doch ich bin am liebsten zu zweit mit dir. Und heim mit dir bitte bleib. Okay, zweiter Part. Ich muss halt sagen, Text natürlich auf dieses mit dir getrimmt. Deswegen ziemlich eintönig. Aber es passt halt einfach gut. Namt geben für den Titel. Deswegen habe ich hier kein Problem mit, dass die Lyrics so eintönig sind. Doch, gefällt mir. Also lyrisch halt einfach schön. Braucht man jetzt nicht viel zu sagen. Das sind relativ simple Lines, die jeder von euch versteht. Was auch mal cool ist. Und jetzt geht es in die zweite Hook. Also bleib bei mir. Ich bin nur komplett mit dir. Oh, das geht jetzt auch. Komm raus. Jetzt hier nochmal ein bisschen Abwechslung hier in der zweiten Hook. Die Geigen oder was das ist. Instrumente waren nie so mein Fachgebiet. Doch beim zweiten Mal hören hat mir die Hook auch ziemlich gut gefallen. Ist ein schöner Song. Cooles Ding. Ich bin nur komplett mit dir. Ich teile mein Bett mit dir. Hab so gerne Sex mit dir. Am besten jetzt und hier. Ich würde alles teilen mit dir. Bin so gern allein mit dir. Baby, ich wein mit dir. Also bleib bei mir. Oh, ich glaube ruhig hat mir die Hook sogar nochmal am besten gefallen hier gerade. Alter, ich bin richtig verschnupft. Sorry, Leute. Ich glaube der ruhige Teil der Hook hier am Ende. Der hat mir sogar am besten gefallen. Weil das einfach so. Vom Feeling her ist das so eine Stimmlage und so ein Beat, wo man dazu einfach einschlafen kann. Wenn du sowas, wie ich es so oft sage, wenn du sowas hörst, wenn du nachts im Auto fährst. Einfach ein bisschen ruhig, gechillt den Song anmachen. Das kann ich mir schon gut vorstellen. Leute, ich hoffe der Song hat euch gefallen. Wenn ja, supportet das Ding. Schaut bei Sido vorbei. Und wenn euch die Reaction gefallen hat, wie immer, gerne liken, abonnieren. Auf Twitch vorbeischauen, wenn wir hier live gehen. Auf Instagram folgen. Ihr wisst doch Bescheid. Muss ich euch doch gar nicht erzählen. Und ja, dann macht euch noch einen schönen Tag. Macht's gut. Haut da rein. Und ciao.